Bloß wo? Oder müssen wir mit dem Zug weiter? Saftiges Kauen. Ach so, es geht weiter mit der Bahn. Den Typen haben sie anscheinend umgebracht. Next stop, Delta Complex. So, also jetzt geht's weiter zum Delta-Komplex. Engineering, please report to Delta Complex access ramp. Track sensor failure detected. So, anscheinend haben wir jetzt den Zug geschrottet. Also ist nichts mehr mit Rumfahren. Geht's. Oh na. Da ist doch einer vorbeigelaufen. Delta-Labor, da sind wir richtig. Robo-Crawler? Das ist doch mal geil, oder? Oh, das ist nicht geil. So, der Alarm ist aus. Wo ist der Typ? Da war er. Jetzt schauen wir mal wieder. Da haben wir ein PDA. Schrankcode 364. Das merken wir uns einmal. Destroy him. Warning. Automated turret guns online. Warning. Automated turret guns online. Oh. Eine Abwehranlage. Warning. Automated turret guns online. Wart, da warten wir noch. Kommt wieder einer? Natürlich kommt einer. Warning. Automated turret guns online. Warning. Automated turret guns online. Ah, da sind die Schränke. Energie. Warning. Automated turret guns online. Und Energiezellen. So, jetzt kann man das abschalten. Attention. Automated turret guns offline. Da ist nix mehr. So, dann geht's jetzt zu Delta-Labor nochmal. Genau. So, Delta-Labor Level 1, die Luftfahrtforschung. Da schauen wir mal, was uns da so Schönes erwartet. Natürlich wieder nix Gutes. Auf jeden Fall sind alle tot. Emergency power only. All Delta operations suspended. Wiederherstellung der Energie für die Delta-Labors. So, und wo müssen wir jetzt hin? Ach, da hinten geht's. Gesperrt, dann gehen wir da rein. Emergency power only. All Delta operations suspended. Wer ist da? Emergency power only. All Delta operations suspended. Anscheinend keiner da. So, was haben wir da Schönes? Ist das vielleicht die Energieversorgung? Systems down. Holen Sie das Datenverknüpfungsprogramm zurück. Emergency power only. Delta-Labor Steuerzugang zu erlauben. Okay. Und wie machen wir das? Boah. Ich tät mal sagen, dass wir da oben müssen. Emergency power only. All Delta operations Das hört sich nit gut an. Da hammer. Wenig Energie, der geht nit. Der Aufzug. Da könne mer nit rein. Dann gehn mer einfach mal da hinter. Emergency power only. All Delta operations suspended. Watch us. Auf jeden Fall san mer nit alloatz. Natürlich zu. Neuer Gegenstand. Emergency power only. Und für was ist es gut? Operations suspended. Könne mer vielleicht jetzt da rein? Ah, nit. Was hammer denn jetzt da gefunden? Emergency power only. All Delta operations suspended. So, und jetzt? Da san mer gekommen. Da san mer wieder da unten durch. Emergency power only. All Delta operations suspended. Warning. Reactor core Ach so, jetzt hammer das. Offline. Das waren die Daten. Follow safety procedure Orange. So, jetzt hammer.